Aaaaaaah! Ey, das kann nicht... Warum machst du das? Bist du ein Ficker? Herzlich willkommen bei einer weiteren GTA 5 Custom Map Rennen Natürlich nicht diesmal im Deathmatch-Seil Erstmal mit dabei ist der Deko und der Rocco Und seit langer Zeit haben wir mal wieder einen Gelenkwagenrennen Das sieht ja... What the heck? Bring den um! Bring den um! Jammer, verzieh dich! Oh fuck! Nein, das geht an der Rechte rein! Was? Ich komme nicht hoch! Rüber! Geh weg! Ich gebe mir direkt vollgas keinen Bock auf die Chaoten dahinter mir Alter! Hey! Und! Mega Jump! Wuhuhuhu! Jetzt doch den anderen nehmen sollen, ey! Das sieht aus wie so ein gepimpter Käfer! Es ist ein gepimpter Käfer! Und Rocco fährt so einen abgetunten Fan! Mit dem Golfwagen oder was? Mit dem Golfwagen oder was? What the heck? Ich kann nicht mehr lenken! Was ist hier los? Wie zum... Ab geht's in den Himmel! Oh, what the fuck, Alter! Oh, okay! Das geht hin, das geht hin! Ganz ehrlich, mit einem fetteren Auto wäre das so heftig schwierig gewesen! Aber das ist so lahm! Das ist so ein Unterschied zwischen diesem super Rennwagen und jetzt so einem Chaco-Auto! So ein bisschen Effekt angeboten! Wo bleibt ihr denn eigentlich, meine Lieben? Wow! So! Über den Wolken! Ah, bleibt mal stehen! Muss die Freiheit so grenzen! Sollten so Duet-Sing-Form aufmachen! Duet-Ich hab so ne schöne Stimme, ne? Ja, warum muss man's nennen? Engels gleich GmbH? Würde auf jeden Fall zu unserer-zu unseren grazilen Körpern passen! Das ist dein scheiß Problem, Alter! Wo seid ihr denn erst? Muss ich schon wieder auf euch warten, oder wie? Ja, mach mal! Ich will mir dein Auto angucken! Warte mal! Kann man eigentlich aufsteigen? Ja, will ich nur überholen! Ja, will ich nur überholen! Oh, fuck! Das wär jetzt, was ich testen wollte! Ah, ich kann gar nicht aufsteigen! Please! Warte mal! Warte mal! Warte mal! Warte mal! Ich muss das abfischen! Wir sind mit Ziel! Haha! Pinnest mal! Na rüber! Oh, ja! Also, wir sind schon bei Nummer 1! Deku singt noch schön weiter! In seinem rosan Auto! Kein Glück, keine Sorgen! Ich weiß nicht, wie der Text geht! Mach mal Wildfilter ein nach links! Also, Machachos! Das war Renn Nummer 1! Ich schaff' mich auch! Die zweite Map nennt sich Mega War Ride! Und ihr wisst ja, was das heißt! Auf jeden Fall wieder ordentlich Action! Und wir starten, denk ich mal, auf dem ersten Platz! Denn wir sind ja gerade Erster geworden! Aber nein! Deku ist neben mir! Alle neben mir! Und jetzt kriegt er erstmal Schild! Was? Ach, der Wichser hat sein eigenes Cube! Ohohohohoho! Ohohohohoho! Oh, fuck! The fuck, alter! Was?! Geh weck! Was wohin gehts denn? Achso! Ah! WTF? Okay, noch weiter hoch Noch weiter hoch Noch weiter hoch Wow Nice Willst du mich verarschen, Alter? Ey, ich benutze nur die Kanister Evelmer Wasser ist unterwegs Oh Nein, nein sind auf Rücken gelandet Vollgas Oh yeah Wollen sie es alle Nein, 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 nein Ey, dass ich nicht mehr auf die Map achte, ne? So einen Vorsprung weggegeben Einfach Boah, Sprung in deinen Arsch, Alter Wer fällt da gerade runter? Ich Ah, okay Warum seid ihr denn so krass behind? Der braucht nicht weg Achso stimmt, der ganze Aufwand wieder nach oben fahren Und Oh, das hat richtig swag Oh, fuck Oh, fuck Oh, fuck Ich hätte dir jetzt gleich so ins Gesicht, wenn ich hier nicht rankomme, Alter Schaffen wir es überhaupt da hin? Völlig gerade so viel Zeit Wer ist erst da, Bitches? Hast du den Punkt eingesammelt? Na klar What the heck? Richtig unverdient Richtig unverdient Richtig unverdient Und da will der Indo mich auch noch zerstören Ist richtig so Zerfick ihn Let me live Let me live Let me live It's my life Fuck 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 Oh, yeah Wie es aussieht mit Deko erst Ist es da schon vorbei? Nein, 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 wir haben ihn verkackt Und Hoch Die Flossen Es kommt noch der Mega War Ride Also da kommt ihr euch noch Hoffentlich lange aufhalten Aber eigentlich sind wir da drin ja schon wie Konnt jetzt Du Fäcker Ja, und zerstör ihn Nein, Alter Ja Ist die Deko schon wieder? Was? Bin ich jetzt der Erste geworden? Ich bin Zweiter? Ich hab den Techpoint verpasst Hä? Das rauf ich jetzt auch nicht? Ich hab den Techpoint verpasst Oh, yeah Oh, yeah Zweiter, komm Deko Bleib kurz stehen Ich hab ein Geschenk für dich Ja Kannst mal meinen Anus ausschlürfen, ne? Oh, yeah Next Ram There is the next Ram There is the next Ram Please, Toxic Sag ich schon Toxic? Nein Das kann nicht wahr sein Nein Nein Das war schon? Nee, dachte schon Nein Nein Ja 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 Wir können es aber doch schaffen Oh, yeah Oh, fuck Aber ohne V-Perspektive, ne? Also ich hoffe, das ist klar Ja Ey, das kann nicht wahr sein Was? Warum machst du das? Bist du ein Ficker? Alter Roccochino Rocco hast du ihn von der Wand runter geholt? Ja Was ist das runtergeguckt? Nee, er ist nämlich nachgefahren Ich habs geschafft Ihr seid solche Bastards Ich hab so was für mich geschafft, Alter Du hast es geschafft? Ja Hast du es mit V-Perspektive? Nee, hab ich nicht Alter, ich dachte auch, ich hätte verkackt Aber ich bin weit genug geflogen Um durch die Luftfläche zu kommen Oh, nein Nein, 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 nein Das kann nicht wahr sein Nein! Wo? Warum springe ich raus? Kurz davor! Kurz davor! Und dann überdrehe ich mich auch noch! Ich drehe durch! Es wird übrigens leichter, wenn ihr erst beim Spawn ein bisschen zurückfahrt mit den Absprung nehmt. Das ist ja der Wahnsinn. Ja. Oh yeah! I got it baby! Finally! Ich würde jetzt gerne wissen, ob er es beim Spawn hat. Geh mal weg! Hast du es auch geschafft? Nein! Bist du schon? Nein! Ohhhh! Ja! Niko warte doch auf mich! Warte! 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 Schade! Erster! Oh yeah! Also Dicke, was hältst du davon? Wenden wir das hier oder machen wir noch eine Map? Wir machen eine Map, geht noch! Okay Muchachos, bis gleich zur dritten Map! Dritte Map ist eine GTA 5 Motorrad Parkour Map, das heißt wir hatten jetzt alles dabei! Wir hatten Geländewagen dabei, wir hatten Sportwagen dabei und jetzt noch Motorrad! Und diese Map ist schon ziemlich tricky glaube ich kann man sagen! Da kommt es nämlich nicht auf Geschwindigkeit an, deswegen hier die Leute mit ihren Motorrad... Oh fuck! Oh fuck! Schade! Alter Welli! Ja man! Was? Du hast es geschafft? Yeah! Echt? Was the fuck! Hä? Achtung voll! Oh kack! Da muss man also andere Schwung nehmen? Nein! Please! Und die haben wir schon wieder verkackt! Nice! Ey jetzt vorher noch gesagt, bei dieser Map wäre ich ärztbar! Die haben nicht alles dabei, jetzt fehlen noch Flugzeuge und Boote! Wie bitte? Fehlen noch Flugzeuge und Boote! Ja aber erstmal alles was auf dem Land ist! Ja ja! Wir sind da so schnell vorbei gefahren! What?! Ja haben wir! Das Ding ist, ich hab dasselbe Motorrad genommen wie Rocco, allerdings hat Rocco seins getunt und ich hab meins nicht getunt, ich glaube da liegt der entscheidende Unterschiede! Bla bla bla! Ausreden, ausreden, ausreden! Ich hab den Punkt noch eingesammelt, sehr nice! Impossible! Nein, es kann so nicht wahr sein, Alter. Wie weit ist denn Rocke schon? Ganz ehrlich, du hast die Map doch schon 20 Mal gezockt. Das ist viel spätiger als zum ersten Mal. Ich hab solche Map doch nie gezockt. Sehr schön. Wo müssen wir denn hier runter? Ich komm nicht rüber. Hier müssen wir runter. Nicht verarschen. Oh nein, bis später. Wie? Nein, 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 bitte überleben. Und ich hab den Checkpoint nicht eingesammelt. Yeah. Oh, pfuh. Oh nein. Ganz ehrlich, Deko, du bist so am Arsch der Welt, du wirst mich nicht mehr sehen. Mir vertraue ich ihr nur nicht. Ich vertraue dir nicht. Ich mir auch nicht. Stopp! What? Stopp! What? Willst du ja schon wieder mit seinem scheiß Raketenwerp noch runter? Ja. Wow! Ja! Oh nein, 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 nein. Ich fick dich, Alter. Und jetzt ein Ziel. Schade. So, wir schauen jetzt aber eben Deko zu, wo der gerade ist. Das ist wahrscheinlich nur noch an der Anfangsstelle der Map. Dein Ernst? Du bist doch da ganz oben. Ey, ich bin... wie bei euch allen. Ich bin aber ein Tor. Also Machachos, wir lassen ihn da verlieren. Dankeschön fürs Zuschauen. Lasst den Daumen nach oben da. Und dann bis zum nächsten Mal. Reingehauen. Reingehauen.